Musik Es wird Zeit mit Leckereien, mit Tata, kommt zu mir und macht nur ein leckeres Essen und zwar mein Kebab in Noon Leckere Brötchen, leckere Pizza, alles was ihr wollt für mich und ich Wir machen heute leckeres Essen und zwar in meinem Kebab bei der Slammerzeit mit Zazack Remastered Bonjour zusammen und herzlich willkommen zu einer weiteren köstlichen Ausgabe von Slammerzeit mit Zazack Remastered Ihr hört schon oder riecht es, hier riecht es nach Fisch oder? Genau, wir machen heute etwas mit Fisch Aber bevor wir anfangen, vergiss nicht, dass Dom etwas hier hört Hallo Zaki, Dom, was machst du hier? Klau dich wieder meine Snacks, okay? Ich durfte das große Stumblegeist-Turnier ansehen Hab ich mir so verkleidet Stumblegeist-Turnier? Genau, ich muss jetzt los, dann so war es mal das Stumblegeist-Turnier Also, ich dir da mal das Stumblegeist-Turnier ansehen Cool, wegen dem Stumblegeist-Turnier wird Dom nicht meine Snacks klauen Reingelegt Hier, unser heutiges Rezept Thunfisch-Sandwiches Alles, was wir brauchen, ist ganz einfach Thunfisch Mayo und Zwiebeln Zweimal Toast Und zwar ganz normal gebraten Ach, leckerer französer Toast Was ist das Toast lecker ist? Au Was, Dom? Nein, der ist beim Stumblegeist-Turnier Er kann nicht hier sein Egal, auf jeden Fall brauchen wir noch einen Kohlkopf Seht ihr? Leckerer Kohlkopfer, ist das lecker So, als erstes waschen wir unsere Hände Komm, mach das so wie ich Die Hände müssen erst sauberer sein Dann können wir woher ums in den Klecker rein Jetzt machen wir den Tufel und die Mayo Und die Zwiebeln hier rein Und da wird's ein Mayo-Tunfisch-Zwiebel-Dressing Und jetzt mixen wir Mixen, mixen, mixen Mixen, mixen, mixen Da, da, da Was? So, da ist nicht Dom Der ist beim Stumblegeist-Turnier Oh Egal Auf jeden Fall tun wir jetzt den Zwiebeln-Mayo-Tunfisch-Dressing In unsere Toast Doch bevor werden wir die Toast in Fische machen Ach, sieht doch die schönen Fische So, jetzt der Zwiebel-Mayo-Tunfisch-Dressing hier rein Mit ein bisschen Kohl Und fertig seid ihr Es ist ganz einfach Erst mit dem Mayo- und Salat-Dressing reintun Dann mixen Und dann in den Brot reintun Metzen reintun, ja, ja Metzen reintun, ja, ja Ha Dom, ja, ha Ich doof, was ist das Turnier? Das ist erst morgen Ha, ha, zack, hier reingelegt Ich heiße, zack, zack, dumm